unbestraft bleiben. Es ist nicht an euch, das zu entscheiden. Ihr seid nicht hier, um zu sprechen! Wir haben alle genug Worte von euch gehört. Da habt ihr recht. Keinem haben sie irgendwie weitergeholfen. Also habe ich die Sache gewonnen, damit er sich einen Brief für mich Der Glücksbote oder die Glücksbotin bleibt also geheim und sorgt weiter für ein Lächeln bei den Esselern. Stein für Stein. Ja, und nicht nur bei denen. Abgeriegelt und abgeschlossen.